Heimat, oh mein liebes Leben, freu mich, oh du schönes Riesengebirge, geht's dann so weiter. Wie war das mit dem Rübezahl? Oh, der Rübezahl mit seinen Zwergen. Der Rübezahl war der Stick, die Geschichte. Der hat aufgepasst bei den Bauern, aufgepasst nachts mit seinen Zwergen, wer seine Rüben klaut. Weil die Bauern haben angebaut und es haben immer Rüben dann gefehlt, kriegst du die Futterrieben, die so wachsen da. Aber wie ging das Lied nochmal? Was? Wie die Rübezahl, die du vorher gesungen hast. Was? Du hast ja gesagt, Riesengebirge, oder? Riesengebirge, deutsches Gebirge, du meine liebe Heimat, du. Blaue Perke, grüne Täler, mittendrin ein Häuschen klein. Herrlich ist das Stückchen Erde, doch ich bin ja so allein. Hab gesungen und gelacht, hab an jemanden gedacht. Oh, du liebe schöne Erde, lass mich nicht hier, oder lass mich nicht allein. Was ist das Stückchen Erde, das ist das Stückchen Erde, das ist das Stückchen Erde. Da, da, ich bin ja so allein. Untertitelung des ZDF, 2020